Für mich ist Schizophrenie ein erfundener Bullshit, weil du musst überlegen, in der Psychologie hast du all die sogenannten Krankheiten. Ich meine, wie willst du Millionen von Menschen in eine Kategorie rein tun? Hä? Also, weißt du, ich meine, die Symptome von Ja, Schizophrenie, schubladisieren, irgendwie, ja. Zum Beispiel auch keine Krankheitseinsicht. Patienten haben keine Krankheitseinsicht. Bipolare und Schizophrenie haben keine Krankheitseinsicht. Da muss ich sagen, aber Psychiater, wenn dir jeder Patient sagt, ich bin nicht krank, wieso hörst du denn nicht auf den Patient? Weißt du, was ich meine? Das müsste eigentlich wissenschaftlich verboten sein, so ein Symptom aufstellen. Weil wenn dir jeder Patient sagt, ich bin nicht krank im Kopf, aber du hast das Gefühl, die sind krank im Kopf. Also irgendetwas stimmt da nicht. Oder da will ja eigentlich ein Psychiater, der macht ja den Psychiater dich krank, weil er will dir erzählen, du seist krank. Also wenn mir jemand aber will das erzählen, ich sei stimmt. krank im Kopf, dann muss ich sagen, also ganz ehrlich, ich glaube, du bist krank im Kopf.